Quietschi-Bube lieben alle Kinder sehr. Quietschi-Bube hat's im Leben niemals schwer. Quietschi-Bube lieben alle Kinder sehr. Quietschi-Bube hat's im Leben niemals schwer. Uiuiuiuiuiuiui. Wehte unseren Freunden ein stinkender, faulender Geruch entgegen. Was ist das? Rief Quirksi. Ich halte das nicht aus. Die Freunde gingen schon eine Weile und es war wirklich stinkig in der Höhle. Als erstes ging der lange Blampmase und der leuchtete ganz schön, der hatte nämlich ganz schön Angst. Dahinter war gleich Quietschi-Bube. Der hatte schon auch Angst. Hinter Quietschi war Wusler. Wusler? Ja, natürlich, der hatte auch Angst. Dahinter war die Quirksi, die war gut eingebettet. Weil ganz dahinter, da war der große, runde, weiche Worsch. Der Worsch war ja der Größte, deshalb war er ganz hinten, weil sonst hätte man ja nicht über ihn hinübergesehen. Auf alle Fälle, so ging die Truppe weiter und weiter und weiter. Und die Geräusche wurden immer lauter. Und sie kamen weiter und plötzlich kamen sie in eine große Halle. Und in der großen Halle, da sahen sie das Monster. Und Quietschi sprang vor und sagte, Hallo, wer bist denn du? Sagte das Monster. Hallo, wie heißt denn du? Ich bin der unheimliche Schmolk. Und ein Riesengestank kam dem Quietschi entgegen. Der hielt sich mal kurz die Nase zu. Hey, du, Schmolk? Ja, was willst du von mir? Du, hat dir schon mal einer gesagt, dass du aus dem Mund stinkst? Was? Ich stinke nicht aus dem Mund. Oh, leider, ich muss dir sagen, schon. Das stimmt nicht. Oh, doch. Soll ich dir zeigen, wie du das machen kannst, dass du nicht mehr so aus dem Mund stinkst? Was, sagte der Schmolk. Echt, was gibt es da? Und der Quietschi holte aus seiner Tasche, na was wohl, was glaubst du, was hat er rausgeholt? Natürlich, seine Zahnbürste und auch seine Spezialzahncreme. Dufti-Duft aus dem Puhwald. Sehr gut. Auf jeden Fall strich er sich einen Streifen auf seine Zahnbürste und dann sagte er, jetzt pass gut auf, unheimlicher Schmolk. Und der Quietschi hüpfte herum und sang. Zähne putzen, Teddybär, schau mal, es ist gar nicht schwer. Zähne putzen, Schmolkilein. Hey, du, das wär echt super fein. Und der Quietschi putzte. Und alle anderen holten auch ihre Zahnbürste raus und putzten. Der Schmolk kam aus dem Schaum gar nicht raus. Ich will auch so ein Ding. Ja, aber so ein Ding kann ich dir nur dann geben, wenn du von der Kiste runtersteigst. Nein, von dieser Kiste darf ich nicht runtersteigen, hat der Pilatus Kapitän gesagt. Ich muss diese Kiste hier bewachen.
Aber ich sitze schon so lange hier und die Pilatus sind weg und mir ist so langweilig. Überhaupt, die sind immer weg. Echt, wirklich, sagte der Quietschi, das ist ja furchtbar. Ich glaube, wenn du dir die Zähne putzt und nicht mehr so aus dem Mund stinkst, dann kann ich mir gut vorstellen, dass du ein Freund von uns wirst. Darf ich dir vorstellen? Das ist Quirksi. Sie ist die Schlauste von uns. Der da drüben, der Lange, ja, das ist Willi Wusler. Das ist der Schnellste. Und der dahinter, der ein bisschen jetzt grad schlottert, nein, er hat sich nicht ins Fell gemacht. Es ist nur Angstschweiß, der da runtertropft. Das da hinten ist mein Kumpel, der große runde Worsch. Hallo, Freunde. Freut mich. Hey, mich habt ihr ja vergessen, sagte der Lampenhase. Hey, ich bin's, der Lampenhase. Habt ihr mich vergessen? Oh, Entschuldigung, Lampenhase, es tut uns sehr leid. Das ist unser Freund Lampenhase. Kriege ich jetzt auch so eine Bürste? Natürlich kriegst du eine Bürste. Und Quietschi holte seine Reservebürste raus, reichte sie dem Schmolk und sie fingen an, ihre Zähne zu putzen. Quietschi, Bubär, lieben alle Kinder sehr. Quietschi, Bubär, hat's im Leben niemals schwer. Quietschi, Bubär, lieben alle Kinder sehr. Quietschi,